Ich habe schon immer den Traum gehabt, zum ein Häuschen im Grünen kaufen. Und genau den Traum habe ich mir jetzt erfüllt. 45 Franken investiert und ihr seid heute live mit dabei quasi bei der ersten Nacht in meinem neuen Eigenheim. So, jetzt logischerweise kein Boden dazu geliefert. Ich habe meinen eigenen Boden mitgenommen. Vielleicht kurz ein paar Fakten zum Haus. Wir haben hier eine Gesamtwohnfläche von 1 Quadratmeter. Ich kann Ihnen das nochmal schnell zeigen. So. Wir haben einen Briefkasten, zwei Eingänge, einmal vorne, einmal hinten. Und das Ganze, wie schon gesagt, für einen unschlagbaren Preis von nur 45 Franken. Aber ist so ein Tiny House auch dafür geeignet, um mal Nacht drinnen schlafen? Ich gehe stark nicht davon aus, aber wir probieren es einfach aus. Ich habe daheim noch chillig so ein kleines Campingstühle parat gemacht, gell, zum Mitnehmen. Hätte ich da jetzt tiptop ein bisschen auf die Terrasse raus, weißt, ein bisschen so rausschauen. Aber habe ich natürlich wieder vergessen. Also, der Beat. Das ist die Aussicht, die ich habe, hier durch mein kleines Fenster. Also es ist jetzt dann 7:45. Ich habe mir jetzt mal grob überlegt, wie ich da drinnen schlafen soll. Und zwar das Mätteli irgendwie so schräg und dann so in der Fötusposition probieren zu liegen. Ich lehne das ein bisschen an, die ganze Hütte gerade fast auseinander. Ich habe schon wirklich viele blöde Ideen gehabt, aber das ist wahrscheinlich eine der dümmsten, die ich seit langem wieder hatte. Wie die Mucke kommen, Mann. Ich höre ständig. Macht mich halb wahnsinnig. Einmal ist schon gestochen, da im Bad. Scheiße, jetzt ist schon etwas kaputt gegangen. So, schliessen. 8:30. Ich esse jetzt mal schnell etwas und nachher stockdunkel. Und dann jetzt noch eine kleine Spinne hat sich da noch eingenistet und sonst jetzt da noch Mucke überall, die richtig stressen. Aber nein, auch eine geile Idee gewesen, Dani. Wirklich. Und jetzt müsst ihr euch schnell anschnallen. Oh mein Gott. Irgendetwas läuft da um mein Häuschen rum, Mann. Hure creepy. Hä? Das ist jetzt irgendwie 10. Holy Scheiße. Wo ist der Mann? Oh, da bin ich jetzt verschrocken, Mann. Der wohnt einfach da unten rein, in dem Loch. Einfach in meinem Häuschen rein. Was ich eigentlich wollte sagen ist, ich weiss nicht, ob ich das da kann machen heute Nacht, Mann. Ich kann da drinnen unmöglich schlafen. Also ich glaube, wenn ich so 4, 5 wäre, wäre das sicher eine ganz chillige Sache. Dann hätte ich sogar noch Platz für ein paar Möbel, ein Bett, eine Badwanne. Aber so ist halt ein bisschen schwierig, gell? Ich bleibe jetzt sicher noch ein, zwei Stunden da, probier's einfach mal. Also ich glaube, es hat nicht mehr grossen Wert. Es ist jetzt 12:30. Ich habe probiert pennen, mir schlicht ständig irgendetwas im Tüten rum, ich fast einen Herzinfarkt gehabt. Das war wahrscheinlich irgendein Wildsau oder so etwas gewesen. Jetzt scheisst's mir an. Aber hey, falls jemand von euch Lust hat, um das mieten oder kaufen, dann meldet euch einfach. Hat Spaß gemacht. Aber nein. Wieder der Welt wieder Freunde her.